O heiliger Abend mit Sternen besät, wie lieblich und labend dein Hauch mich umweht, vom Kindergetümmel, vom Lichtergewimmel, aufschaue ich zum Himmel im leisen Gebet. Da funkelst von Sternen am himmlischen Saum, da jauchzt es vom Pfer unendlichen Raum. Es singe mit Schalle die Engelein alle, ich lausche dem Halle, mir klingelst wie im Traum. O Erde, du kleine, du dämmernder Stern, dir gleiche doch keine der Felden von fern. So schämlich verloren, so selig erkoren auf, dir ist geboren die Klarheit des Herrn.